Die Wurst ohne Brot Wie der Bench mit Weib und Kindern obens immer Tischrims aussah und zur Knoblig-Wassersuppe gerade Schollkartoffeln aussah, fing er wieder, wie schon uffte, das alle Liebe-Thema an, dass sie übers Jahr zum Schlachter ganz bestimmt a Schweinwann an. Dann hoots Fläsch und wascht einem Hause, Fetz zur Macher und aufs Brot, abgemacht, ich Käferferkel und zum Futtern Mahl und Schrut. So was hätte er olle gerne, und der Zahn ja alle Paul schluckte schon als täte er Schmecker und beleckte sich schon sein Maul. Und er mehnte, wenn mir Schlachter tu ich a der Häme blein, ich sa zu und halfen Fläscher und la Schule Schule sein. Und ich aß mich Nudeldicke, bloß o Wurst, aß ich mich sord. Ohne Brot, wie rubbelst, Junge, a so mach ich's akkurat. Ohne Brot, du sapper Loter, Ben sprang uff wie nie gescheit, zog a Paul vom Schemel runter und a Hutten durchgebläut. Und beim letzter Kupfstück mehnte er, du infames Reudel, du, ohne Brot, masch, ei die Kummer, und er schmiste Tiere zu. Paul der Flente ei der Kummer, halb zum Trutze, halb vor Wut, grade aß ich, wenn er schlachter zu der Wurstke stickler Brot. Und er flente laut und lange, flente, bis der Buck ihn stieß, und die Mutter dann da Junge als Geniste kriecher ließ. Gut, die Zeit vergeht einem Fluge, pfufzer mag der Paul heut sein, Ben sprach uffde noch vom Schlachter, doch sie hon bis heut, Kischwein.